2024 Kalenderwoche 43 Dankbarkeit verwandelt das, was wir haben, in genug. Melody Biddy Der einzige Weg, großartige Arbeit zu leisten, ist, zu lieben, was man tut. Steve Jobs Spiele kein Verstecken mit deinen Gefühlen. Sie finden dich sowieso. Wortgefühl Erfolg ist nicht der Schlüssel zum Glück. Glück ist der Schlüssel zum Erfolg. Albert Schweitzer Freundschaft ist, wenn man beim Wiedersehen das Gefühl hat, man habe sich nie getrennt. Unbekannt Glaub an dich selbst und alles, was du bist. Wisse, dass in dir etwas ist, das größer ist als jedes Hindernis. Chantal Sauterland Liebe besteht nicht darin, dass man einander ansieht, sondern dass man gemeinsam in die gleiche Richtung blickt. Antoine de Saint-Exupéry Musik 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 Untertitelung des ZDF, 2020